of having the happiness on earth totally. Wenn immer wir sprechen, dann sprechen wir davon, dass wir die Glückseligkeit auf Erden haben möchten. We try and make an effort also for that. Wir versuchen, eine Anstrengung dafür zu tun. But we tend to forget our own home. Aber wir tendieren dazu, unsere eigene Heimat zu vergessen. It is a saying, a very old saying, that charity begins from home. Es ist eine alte Weisheit, zu sagen, dass das Wohltat zu Hause beginnt, im eigenen Heim. So, Wohltätigkeit. yes. In my opinion, we shall not talk about the betterment of earth, betterment of the whole world, the whole country, whole planet, whole universe, unless we first make our family better. Meiner Meinung nach sollten wir nicht danach streben, die Welt, die Menschen, den Kosmos, die Planeten zu verbessern, bevor wir nicht unsere eigene Familie verbessert haben. So today, our whole concentration shall be on developing and on loving all our family members, including our partners. Heute wollen wir unsere ganze Anstrengung darauf verwenden, dass wir unsere ganze Familie und uns selber glücklicher machen. Relationships, as we have talked about earlier too, they are of four nature: friendship, blood relationship, romantic relationships, and spiritual relationships. Unsere Beziehungen, wie wir schon früher darüber gesprochen haben, bestehen aus 4 Aspekten. Es ist Freundschaft, es ist Blutverwandtschaft, es ist romantische Beziehung und es ist spirituelle Beziehung. Human was born free. Der Mensch ist eigentlich frei geboren. And our teachings has made us bonded. Und das, was wir gelernt haben, hat uns in Gefängnisse gebracht. We human being, the moment we like something, In dem we Moment, wo, yeah, in dem Moment, wo wir als Menschen etwas mögen, we start loving something, wenn wir etwas anfangen zu lieben, we want to bind it. dann wollen wir es binden, wollen wir es anbinden. We want to possess it. Wir wollen es besitzen. It is true for everything. Das ist für alles wahr. For example, I give you an example which is beyond humans. Ich gebe euch ein Beispiel, was jenseits der Menschen ist. By accident, you were walking somewhere, Zufällig and gehst du irgendwo yeah, and saw a beautiful dog. und du siehst einen schönen Hund. You liked it. Du mochtest ihn. The moment you liked it, you want to possess it. In dem Moment, wo du ihn magst, möchtest du ihn gern besitzen. Owner of the dog sold Der it Ja. for a particular price and you brought it home. Der Eigentümer des Hundes verkauft ihn dir für einen guten Preis und du nimmst den Hund mit nach Hause. And if you found it in a street somewhere in a garden, you brought it home. Und du nimmst ihn mit nach Hause. Findest, What you do the moment you bring it at home? was machst du in dem Moment, wo du ihn mit nach Hause nimmst? Your
strong affection and love towards this dog makes you buy a chain. Deine starke Anziehung und Liebe zu dem Hund bringt dich dazu, eine Kette zu kaufen. Depending upon love and depending upon your financial capability, you can buy the chain of iron, Je nachdem, was für finanzielle Mittel du zur Verfügung hast oder gemäß deiner Anziehung, kaufst du eine Kette aus Eisen or chain of steel, oder aus Stahl chain of silver, or maybe gold. oder eine Kette aus Silber oder Gold. Iron and gold is same Eisen und Gold ist das Gleiche. because for dog it does not matter. What matters that you have bound it. Für den Hund macht es keinen Unterschied, ob Eisen oder Gold. Den Unterschied macht es, dass du ihn gefangen genommen hast. You start saying, it is my dog. Du sagst, es ist mein Hund. And same thing you do to your partners. Und das Gleiche machst du mit deinen Partnern. When you meet, you want to gift some ring, maybe silver ring, iron ring, gold ring, diamond ring, platinum ring. Wenn ihr euch trefft, wollt ihr einen Ring haben, um euch zu binden, einen Eisenring, einen Silberring, Goldring oder einen Platinring. Yeah, or anything, but you Irgendwas. start saying my partner. Aber ihr fangt an zu sagen, mein Partner. And this bond is so tight that your partner is not allowed to do anything without your permission. Und das Band wird so eng, dass euer Partner nicht mehr erlaubt ist, irgendetwas zu tun ohne eure Erlaubnis. To this binding force, humans are very smart. They have given a name. Für diesen Zwang des Bindens haben die Menschen einen Namen erfunden, einen sehr klugen Namen. And they say, we are in relationship. Und wir nennen das Beziehung. We are in love. Wir sind in Liebe. But truth remains that you are not in love, you are in possessiveness. Aber die Wahrheit bleibt, dass ihr nicht in Liebe seid, sondern dass ihr im Besitzdenken seid. Some of you are looking at me and I feel that you do not agree with me. Ich sehe, dass einige auf mich schauen und dass sie nicht mit mir einverstanden sind. I'll give you an example and then all of you will agree with me. Say it again. Yeah. I'll give you an example Ja. and then all of you will. Ich gebe euch ein Beispiel und dann werdet ihr alle damit einverstanden sein. And the example is, if you want to test love of your partner, Das Beispiel ist, wenn ihr die Liebe eures Partners testen wollt, go today evening, meet him geht heute Abend, um ihn zu treffen and tell him that I love you so much. Nobody must have loved you that much. Sagt ihm, ich liebe dich so sehr, niemand hat dich bestimmt je so geliebt. But I also love Mr. X, Miss Y. Aber ich liebe auch Mr. X oder Frau Y. In the same way as I love you. Und zwar genauso stark, wie ich dich liebe. Love has not broken. Die Liebe ist nicht kaputt gegangen. What has broken is possessiveness. Was gebrochen ist, ist das Besitzdenken. Ist durchbrochen. But your partner will become very uncomfortable. Aber deinem Partner wird es sehr unbequem gehen. Because it was never a love. Weil es niemals eine Liebe war.
It was always the feeling of binding yourself so that he can be proud of owning you. Es war immer die Bindung an ihn, sodass er stolz sein kann, dich zu besitzen. Now, look at the situation very closely. Guck mal genauer auf die Situation. You love him the same amount. You love him unconditional. Du liebst ihn immer noch, du liebst ihn bedingungslos. But you also love somebody else too. Aber du liebst auch jemand anders. That is not acceptable Das ist nicht akzeptabel, because love was never love, it was always binding. weil es niemals Liebe war, es war nur eine Bindung. Now it is convincing to everybody. Everybody is looking here with a convincing eyes. Dann guckt mich jeder an mit fragenden Augen. There had been question in past with me that I love my partner a lot, but can I love somebody else also? Es gab immer mal Fragen, auch früher schon. Ich liebe meinen Partner sehr, aber kann ich auch noch jemand anders lieben? I said, yes, you can. Und ich sagte immer, ja, kannst du. And truth is that if it is love, of course, you can love the whole universe. It does not matter. Wenn es wirklich Liebe ist, dann kannst du das ganze Universum lieben und es macht überhaupt nichts. Unless it is binding Bis es And- Bindung ist. and you live on the conditions laid by your partner. Und du lebst gemäß der Bedingungen, die dein Partner gestellt hat. It's not only with your partner, it is equally true for you also. Es ist nicht nur für deinen Partner wahr, es gilt auch für dich. That you want to bind your partner, but you want to remain free. Du möchtest Every- deinen Partner binden, aber du selber möchtest gern frei bleiben. Everybody want to bind the partner, but want to remain free. Jeder möchte gern seinen Partner binden, aber selber frei bleiben. That is not possible. Das ist unmöglich. The real romantic love, first thing I need to tell you that romantic love are based on real love or illusionary love. Erst möchte ich euch sagen, die romantische Liebe besteht aus echter Liebe und aus verträumter Liebe, also aus illusorischer Liebe. If it is a real love, there are no conditions attached. Wenn es eine echte Liebe ist, dann sind keine Bedingungen daran geknüpft. The moment you start attaching the conditions, In dem Moment, wo du Bedingungen dran knüpfst, it automatically becomes illusionary love. dann wird es automatisch illusionäre Liebe. Whenever I say, I have said it several times, that if we decide to marry, if we decide to have a child together, Ich habe schon mehrmals gesagt, wenn ihr euch entscheidet zu heiraten und ein Kind zusammen zu haben, we should also commit to stay together. dann sollten wir uns auch dazu Verbindlichkeit eingehen, auch zusammen zu bleiben. But I have never said that you should stay together in the binding force. Aber ich habe nie gesagt, dass ihr auch mit dem Zwang, euch zu binden, zusammenbleiben sollt. You should stay together by choice and not by compulsion. Ihr solltet zusammenbleiben aus freier Wahl, In the interest of your children. in dem Interesse eurer Kinder. Second thing what I would like to tell you, that
throat chakra, from where Zweitens möchte ich euch sagen, dass das Kehlkopfchakra, wo die Sprache herkommt, you feel love in the heart, but you communicate love through throat. du fühlst Liebe im Herzen, aber du drückst sie aus über die Kehle. And love and hate are related to heart. Liebe und Hass stehen in Bezug zu dem Herzen. Truth and lies are related to throat. Aber Lügen und Wahrheit sind mit der Kehle verbunden. So when you communicate always in such a way from the starting point itself that if we need to remain together, to have children, we must think of a long-term relationship and not short-term. So in dem Moment, wo du Kinder haben willst, solltest du immer an eine Langzeitbeziehung denken und niemals an eine Kurzzeitbeziehung. Every chakra has some senses. Like root chakra has got the senses of smelling. Jedes Chakra hat eine Sinneswahrnehmung, wie zum Beispiel das Wurzelchakra hat die Sinneswahrnehmung des Riechens. Throat chakra has sense of touch. Und das Kehlkopfchakra hat die Sinneswahrnehmung des Berührens. The moment you touch somebody, certain amount of your energy will get passed on to your partner. In dem Moment, wo du jemanden berührst, wird automatisch ein Teil deiner Energie zu dem anderen rübergeleitet. And certain amount of energy from your partner will get passed on to you. Und auch von deinem Partner wird eine bestimmte Menge an Energie zu dir transferiert. If you can handle this energy, you can have 1 million partners. Wenn du diese Energie aushalten kannst oder wenn du die managen kannst, dann kannst du 1 Million Partner haben. And if you cannot handle this energy, Wenn du das aber nicht kannst, it is advisable to remain with one partner, love her truly, love him truly, unconditionally, and make your life heaven. dann ist es mit einem Partner, liebst ihn oder sie bedingungslos und hast ein gutes Leben. This is what I wanted to communicate with you. Today's day, I have very specifically assigned for romantic love. Diesen Tag habe ich ganz speziell konzipiert für romantische Liebe And how we can bring unconditional love in our life und wie wir bedingungslose Liebe in unser Leben bringen können, so that our love, instead of becoming binding, shall become freeing. so dass unsere Liebe anstatt eine Bindung eine Befreiung werden kann. If you like somebody, free her. Wenn du jemanden magst, dann befreie ihn oder sie. If he or she is yours, he or she will always come back. Wenn er zu dir gehört, wird er immer wieder kommen. If they don't, they were never yours. So why be sad for something which was never mine? Warum sollte man traurig darüber sein, über etwas, was einem nie gehört hat? So you go beyond happiness and sadness.
gehst du jenseits der Trauer und des Glücks? Bring spirituality in your romantic relationship. Bring Spiritualität in deine romantischen Liebesbeziehungen. Reduce your expectations. Verringere deine Erwartungen. To start with, and if possible, reduce your expectation to zero later. Also fang an, deine Erwartungen zu verringern und später bringe sie zu null. Habe keine Erwartungen. If you do this, the love becomes unconditional Wenn du das tust, wird deine Liebe bedingungslos and godly. und göttlich. Godly love is one in which I never think what I will receive from my partner. Göttliche Liebe bedeutet, dass du niemals darüber nachdenkst, was du von deinem Partner empfangen möchtest. I only think what and how can I make my partner comfortable. Ich denke nur darüber nach, wie ich meinen Partner glücklich machen kann. And imagine if both partners starts thinking the same thing, Und wenn beide Partner dasselbe denken, how beautiful your life will be. wie schön wird dein Leben sein. You will have heaven inside your home Du wirst den Himmel in deinem Heim haben. and will never worry that he will ever leave you. Du wirst niemals befürchten, dass er oder sie dich verlassen wird. If this worry is not there, fear will not be there. Wenn diese Befürchtungen nicht da sind, wird auch nie Angst da sein. If fear is not there, hatred towards your partner will not be there. Und wenn du keine Angst da ist, wird auch kein Hass da sein. Anger will also not be there. But what will not be there? Anger. Anger, auch kein Ärger wird da sein. Because the reason for anger is always expectation or fear. Weil die Ursache oder der Grund für Angst ist immer Erwartung oder Angst. Also der Grund für Ärger ist immer Erwartung oder Angst. Anything you possess, my phone, I have possessed my phone. Alles, was du besitzt, zum Beispiel dein Telefon, With this, the moment I possess it, fear automatically comes in. What if I lose? in dem Moment, wo ich es besitze, kommt auch automatisch Angst rein. Also nach dem Motto, was passiert, wenn ich es verliere? And therefore, anywhere I go, I always take care to put it in my pocket. So, das bedeutet, dass wo ich auch gehe, stecke ich es immer in meine Tasche. Same thing we are doing with our partners. Das Gleiche tust du eben mit deinem Partner. We possess it, and then we feel that I will lose her or him and will remain in constant worries, fear, etc. Das heißt, wir haben immer die Befürchtung, dass wir ihn verlieren und bleiben ständig in Ängsten oder Befürchtungen. Provide the immense love your heart has to your partner. Stell eine Menge Liebe zur Verfügung, dann hat dein Partner dein Herz. And never think of what he or she is giving you in return. Und denk nie darüber nach, was er oder sie dir zurückgeben soll. That is the basis of Tantra lovemaking. Das ist that is the base of? Tantra lovemaking. Ja. Das ist the base of, das ist die Grundlage der tantrischen Liebe. Yes. And that is why Tantra love is the most enjoyable love on this earth. Und deshalb ist tantrische Liebe die am meisten genießbare Liebe auf der Welt. Because
you are not bound, you are not attached, you are not possessed, you are not possessing anyone. Wovon dir nichts erwartet wird, du bist nicht gebunden und es wird auch nichts von dir erwartet. Thought goes from you are mine to I'm yours. Der Gedanke geht von du bist mein, du bist meiner oder meine, geht dahin, so ich bin dein, ich bin deiner. If we do it and both the partners starts doing I'm yours, it's a blossom of relationships. Und wenn beide Partner das tun, dann wird es ein Aufblühen geben in der Beziehung. There are some mantras. You can also use meditation. You can sit in deep meditation, concentrate your mind, and promise yourself that I will not bind any human being in the future. Chante deine Mantras, mach Meditationen und versprich dir, du wirst niemals ein menschliches Wesen an dich binden. Not my partner, not my parents, not my children, not my grandchildren will try to Nicht make. mein Partner, nicht meine Eltern, nicht meine Kinder und auch nicht meine Großkinder. Ja. We will try to make all of them free. Ich würde versucht, alle diese Menschen zu befreien. Today's meditation will also be based on the same thing. You can chant any mantra if you want, otherwise, you can just sit in meditation and imagine that you are not binding anyone. Meditation heute wird auch darauf ausgerichtet sein, entweder chantest du ein Mantra oder du stellst dir vor und wünschst dir, dass deine Liebe niemals eine Bindung erfährt. Do this meditation for 20 minutes and we come back to the question and answer session. Every breath you take in and after taking every breath in, take out the breath and take out along with the breath your thought of binding anyone. Stell dir vor, wenn du atmest ein und wenn du ausatmest, lässt du damit alle Gedanken los, mit denen du jemand an dich binden willst. Let us respect our near and dear one first, and when we all start doing this, this earth will automatically become lovable. Lass uns das zuerst mit unserem Nächsten und Liebsten tun und wenn wir das tun, dann wird die Erde ein Paradies werden. And this earth will automatically become peaceful. Und diese Erde wird automatisch friedensreich sein. Thank you so much.